Hey ho Leute, jetzt gibt's doch noch ein Smoker-Bastelvideo. Und zwar machen wir hier oben doch noch 2 Klappen hin, dass wir das auch noch fein justieren können. Aber vorher habe ich noch ein scheiß Problem. Und zwar minus 3 oder minus 4 Grad. Na, minus 3 Grad. Also muss ich hier erstmal ordentlich einfeuern, dass ich nicht erfriere. Weil morgen soll ja wieder was auf den Smoker gemacht werden. Wir sehen uns, nachdem es hier warm ist und ich einen Kaffee getrunken habe. Jo, ich habe den Auspuff runtergenommen. Und wie immer fange ich mit einer einfachen Idee an, wo ich hatte. Die hatte ich ja von Anfang an, habe sie dann wieder verworfen gehabt und jetzt führe ich sie doch aus. Das heißt, ich zeichne mir hier jetzt ringsrum an, lasse hier vorne irgendwo, entweder hier oder hier, so eine kleine Nase raus. Von dieser Nase soll ein Gestänge dann nach unten führen, also der steht jetzt auf dem Kopf, nach unten. Hier nochmal befestigt und hier abgewinkelt zum Hebel, dass man es dann hier so drehen kann, beziehungsweise, dass sie richtig rum aufmachen, müsst ihr wahrscheinlich so rumdrehen. Ja, werden wir nachher sehen. Auf alle Fälle, das habe ich jetzt vor. Ich zeichne mir hier jetzt einmal grob an, wie ich mir das vorstelle. Ja, und dann muss ich das ausschneiden. Jo, mein Feuerchen lodert, es wird wärmer. Ich habe mir den Plasma hergerichtet, hier auch schon alles soweit hergerichtet. Ja, dann werde ich mal wieder probieren, wie es mit dem Plasmaschneider geht. Aber ich denke mal, das dünne Blech sollte gar kein Problem sein. Ja, und jetzt lasse ich hier die Halle erst einmal noch ein bisschen wärmer werden und gehe dabei vor. Einen Kaffee schlürfen, wie ich es vorher schon gesagt hatte. Naja, nicht unbedingt schön, aber es ist mal draußen. Ja. Bisschen abkühlen lassen die Dinger da unten noch und dann kann ich die mal mit der Flex die Ränder bearbeiten. Ja, dann hätte ich mal sagen, haben wir die Bleche hier halbwegs soweit fertig. Ja, und jetzt müssen wir hier das Gestänge basteln, wo man dann da drehen kann, dass die sich hier so nach außen bewegen, weil nach innen geht ja schlecht. Ja. Verdammt, da habe ich eine Idee. Moment. Na, wer sagt's denn? Ich habe sie sogar gleich gefunden, meine M8-Muttern. Ja, dann werde ich die mal aufbohren, dass die hier durchgehen. Und dann habe ich auch schon hier oben, kann ich dann die Mutter direkt am Auspuff hinschweißen, wo das Blech dann aufliegt. Ja, und das dann irgendwie durchführen. Denkfehler oder nicht Denkfehler? Das ist hier die Frage. Muss ich mir noch Gedanken machen, Leute? Ich weiß es noch nicht ganz so genau. Jo, ich habe die Muttern aufgebohrt und jetzt hoffe ich, dass ich die halbwegs vernünftig mit dem Wick dahin schweißen kann. Magnet hilft mir ja bei Edelstahl leider nicht weiter. Sonst hätte ich das alles halbwegs positionieren können und festmachen können, aber naja, so ist halt alles etwas wackelig. Gut, ich probiere das, wie gesagt, jetzt mit dem Wickschweißgerät da anzupunkten. Ja, und dann haben wir auch schon eine Führung für den Stab. Alles weitere nachher. Wahrscheinlich dann in die Löcher reinbauen durch und von oben punkten. Wir werden sehen. Jo, meine Lieben, so langsam kann man sehen, wo ich hin will. Ja, Stange jetzt provisorisch mal durchgesteckt. Da werde ich hier unten jetzt ein Blech zuschnibbeln, ein Loch bohren, das dann hier unten das Gegenlager ist. Also hier unten gelagert, oben gelagert. Ja. Die Stange abkanten, abwinkeln, einfach im Schraubstock einspannen und mit dem Hammer drauf dreschen. Und dann hier nochmal eine Mutter, dass die Stange nicht davon kann. Ja, das ist jetzt eigentlich alles soweit.
Obwohl, die wäre ja oben dann fixiert. Ja, muss ich austesten, wie ich das genau mache. Ich baue und plane im Moment, ja, deswegen weiß ich auch nicht, was ich sagen soll. Also bauen, planen, alles in einen. Ja, und nebenbei noch filmen. Okay, Freunde. Ich werde mir jetzt erstmal die Stangen abschneiden, abwinkeln, mir Bleche zurechtschneiden, eventuell gleich anpunkten und Ergebnis werde ich euch dann gleich oder später noch zeigen. Jo, so, nächster Schritt fertig, Blech hingeschweißt. Naja, ich habe hier gleich mal wieder ein bisschen Zwickschweißen geübt. Stangen kommen dann so rein. Na, geht durch. Ja, und können dann gedreht werden, werden oben mit dem Ding festgeschweißt. Tja. Wie gesagt, ich werde es jetzt unten abwinkeln. Noch eine Mutter, aua, warm, noch eine Mutter zurecht bohren. Die kommt dann hier noch mit drüber und wird hier auch noch angepunktet, damit das Ding einfach hier kein Spiel hat. Vielleicht mache ich von unten auch noch eine dagegen. Genau, das mache ich so. 4 Muttern bohren, die Stäbe abschneiden, abwinkeln, ja, und dann kann ich es oben festpunkten und dann ist das Ganze eigentlich schon soweit fertig. Passt, rechter Winkel. Jo, und das Ganze eben zweimal. Dann wie gesagt die Mutter unten, die Mutter oben. Ja, und dann kann ich das ja verschweißen. Muss ich mir jetzt bloß überlegen, wo ich damit anfange. Ob ich oben am Deckel anfange. Da werde ich noch ein bisschen nacharbeiten, dass der besser schließt. Oder die Mutterfestpunkte. Irgendwie sowas. Ich werde eine Griffzange reinmachen, dass das hält auf der Höhe. Ja. Und dann schweißen. Heidenei, jetzt weiß ich ja gar nicht, wann ich das letzte Mal das gezeigt hatte. War etwas abgelenkt. Ja, wie gesagt, da die Muttern rein. Ist nicht alles so hundertprozentig genau und gerade, ist mir relativ wurscht. Irgendwo muss es ja doch noch eine Ratte sein, wenn ich schon Smoker Ratte genannt habe. Aber es funktioniert. Ja, habe ich sogar einen leichten Anschlag hier. Auch gut. Der geht weiter, macht nichts. Passt. Auf Anschlag hier ist komplett zu. Und so ist komplett offen. Dann werde ich das Teil jetzt wieder draufschrauben. Ja, und dann zeige ich euch die Optik, wie es aussieht im angebauten Zustand. Jo, den Smoker muss ich heute auch noch sauber machen. Naja, die Asche werde ich nachher bloß mit dem Kercher schnell raussaugen. Weil das muss ja getestet werden. Den mittleren Knödel, was ich ins Rohr kauen habe, kann ich ja wieder rausziehen. Jetzt können wir ja hier schön drosseln noch. Tja, ich denke, das haben ein paar von euch gemeint. Aber wie gesagt, eins nach dem anderen. Irgendwann wird das Ding laufen wie ein Uhrwerk. Bisschen Holz rein, smoken. Und so lange bastel ich definitiv rum, bis das funktioniert. Und wenn das hundertprozentig funktioniert, ja, dann geht es noch mit ein paar Anbauten am Smoker weiter. Eigentlich hätte ich ja jetzt noch ein bisschen Zeit. Machen wir noch was mit dem Deckel, mit dem Brennraum. Muss ich mir bloß noch was überlegen. So, meine Lieben, für die Feuerkammer habe ich jetzt nichts mehr gemacht. Ich will sowieso probieren, dass ich den Deckel mal geschlossen halte.
wir werden sehen, was dabei rauskommt. Auch eben mit dieser Lüftung wird morgen wieder was auf dem Smoker gemacht. Ja, und dabei kann ich ihn ja weiter austesten. Ha, genau, da war noch was. Weg damit. Ja. Smoker, morgen, yum yum. Was habe ich jetzt in der Zwischenzeit noch gemacht? Tja, für uns vorne so einen Ascheschieber, einen kleinen, ja, für die Nachbarin noch einen, ja, und für mich hier in der Werkstatt auch. Ja, okay Leute, dann täte ich sagen, das war's mit diesem Video. Wie nennen wir das? Drosselung, Kamin? Ach, egal, irgendwas fällt mir schon noch ein. Tja, Grübel, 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 ich muss wieder überlegen. Ja, genug geärgert. Wir sehen uns dann im nächsten Video, wenn es wieder heißt, Essen von der Smokerratte, ja, oder so ähnlich. Jo, wir sehen uns dann im nächsten Video wieder. Wird ja morgen gemacht. Smokerratte, Essen, Yum. Was es gibt, ja, erfahrt ihr dann, wenn das nächste Video rauskommt. Aber ich denke, oder ich hoffe, auch noch dieses Wochenende. Ciao.